Es gibt eine Sprache, die fuckt mich lowkey so ab und aus der werde ich auch nicht schlau. Jawohl, welche dann? Jawohl. So, jede Sprache ist schön auf ihre eigene Art und Weise, sei es Chinesisch, Japanisch, Russisch, irgendeine afrikanische Sprache. Ich will hier niemanden slandern. Jawohl, du willst hier niemanden angreifen, aber ich warte noch auf das Aber, ja. Jawohl. Aber Schweizerdeutsch muss Ragebait sein. Schweizerdeutsch. Ja, nein, aber Ragebait. Hier, das ist Ragebait, was ihr hier macht. Du kannst mir nicht erzählen, woher kommt dieses Deutsch erstmal in Schweizerdeutsch? Dieses Deutsch kommt aus der Schweiz, aus dem Land, in dem wir wohnen. Nein. Weil ich gehe in ein Gespräch mit der Erwartung rein, dass ich dich verstehe und Also das heißt, wenn ich nach China gehe, dann rede ich mit einem Chinesen und dann erwarte ich. Ja. Du kommst mir mit in Güsli, Büsli, Güsli, Schüli, Schüli. Bro, what the fuck? Red Deutsch, Digga. Ja, aber kein Schwanz, mein lieber Kollege, kein Schwanz redet hier Büsli, Müsli. Das ist kein Schweizerdeutsch, verdeckel mal. Ain't gon' lie, sogar Französisch hat mehr Relevanz zu Deutsch als Schweizerdeutsch. Ja, sollen wir anfangen, hier die Löhne zu vergleichen, ne? Da habt ihr auch keine Relevanz. Könnt gar nicht mit uns mitreden mit so wenig Kohlen, oder? Solchen Leuten wie euch, da werfen wir hier die 20er-Noten hin, damit ihr etwas zu fressen kaufen könnt oder mal ein Feuchttüchli zum Arsch abputzen.